Und wieder rauscht mein tiefes Leben lauter, als ob es jetzt in breitem Ufer ginge. Immer verwandter werden mir die Ginge und alle Bilder immer angeschaute. Den Namenlosens fühl ich mich vertraute. Mit meinen Zinnen wie mit Vögel reiche ich in die windigen Himmel aus der Eiche und in dem abgebrochenen Tag der Teiche singt, wie auch Fische steht, mein Gefühl.